Ja, hallo zusammen. Ich möchte euch heute mal zeigen, wie man diese schönen süßen Quietscheentchen häkeln kann. Die Idee kommt hier aus dem Buch vom Top Verlag erschienen, Quietscheentchen. Und dafür verwende ich die Catania-Wolle von Schachenmeier, ein bisschen Füllwatte und natürlich meine Häkelnadel. Ich zeige euch jetzt gleich mal an einem so einfachen kleinen Quietscheentchen, wie das geht. Und das Einzige, was ihr können müsst, sind feste Maschen. Ich zeige euch jetzt mal an so einer kleinen Quietscheentchen, wie die gehäkelt wird. Die besteht aus zwei Teilen, nämlich dem Kopf mit dem Körper und dann der Bürzel. Der Bürzel wird mit Füllwatte ausgestopft und hier hinten einfach aufgenäht. Wenn man das hat, ist eigentlich der Körper der Ente schon fertig. Dann fehlen bloß noch die beiden Flügel. Die häkelt man separat. Das ist alles ausführlich in diesem Buch wunderschön beschrieben. Die werden hier so seitlich angenäht. Und wenn man das geschafft hat, ist echt nicht schwer, kommt am Schluss noch der Schnabel, der da vorne reinkommt ins Gesicht. Ich zeige euch jetzt, wie man so eine Ente häkelt. Und zwar fangen wir hier oben am Kopf an und häkeln dann den ganzen Körper nach unten. Los geht's mit einem Maschenring. Da gibt es im Internet ganz tolle Videos, wo man sich nochmal genau anschauen kann, wie so ein Maschenring funktioniert. In diesen Maschenring werden jetzt 6 feste Maschen gehäkelt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Und dann kann man hier einfach zuziehen. Nicht zu fest, aber auch nicht zu locker. Dann kommt die zweite Runde. Hier wird jede Masche verdoppelt. Also in die erste feste Masche werden insgesamt 2 weitere feste Maschen eingehäkelt. Das macht er jetzt die ganze Runde über. Jede Masche wird gedoppelt. Das steht genauso auch in dem Buch drin. Dadurch wird einfach der Kopf größer. Häkeln ist ja immer eine Mischung zwischen Maschen zunehmen und Maschen aufnehmen oder mal Runden häkeln, ohne dass man die Maschenzahl verändert. Wir sind jetzt in dem Bereich, wo wir Maschen zunehmen. Es ist ein bisschen schwierig zu erkennen, wo ist eine Runde zu Ende. Da kann man sich einen Maschenmarkierer reinlegen oder Wolle in einer anderen Farbe. Ich lege mir immer ganz gern den Anfang der Wolle einfach dahin, wo die Runde beginnt. Das ist für mich dann das Zeichen, aha, ab hier beginnt eine neue Runde. Wir kommen nämlich jetzt schon in die dritte Runde und wenn wir da mal ins Buch schauen, wird in der dritten Runde jede zweite Masche verdoppelt. Das heißt also, die erste Masche wird ganz normal einfach gehäkelt und in die zweite Masche kommen jetzt wieder 2 feste Maschen rein. In diesem Rhythmus wird jetzt die ganze Runde durchgehäkelt, eine Masche normal häkeln, 2 Maschen doppelt häkeln. So wird es gleichmäßig rund. Das wird also hier oben der Kopf von der Quietscheente. Insgesamt nimmt man über 4 Runden zu. Dann werden 4 Runden ohne Zunahme gehäkelt, dass der Kopf so ein bisschen gerade nach unten geht. Und dann wird in Richtung Hals abgenommen. Ist aber wirklich wunderbar beschrieben in dem Buch. Ich mag jetzt einmal noch kurz zeigen, wie man beim Häkeln im Allgemeinen abnimmt. Das ist nämlich ganz simpel. Man sticht einfach in die Masche ein, holt sich den Faden, zieht den durch, häkelt jetzt aber die Masche einfach nicht zu Ende, sondern diese Schlinge bleibt auf der Nadel drauf
Und man geht dann in die nächste Masche, sticht da wieder ein, holt den Faden, zieht ihn durch und jetzt hat man so quasi 2 halb gehäkelte feste Maschen. Und jetzt holt man sich den Faden und häkelt die gemeinschaftlich ab. Die werden dann, man sagt, die werden zusammen abgemascht. Und so nimmt man dann später hier, wenn man in Richtung Hals kommt, ab. Wenn dann der Hals gemacht ist, geht es in Richtung Körper und hier müssen dann wieder Maschen aufgenommen werden. Das steht alles ausführlich beschrieben in dem Buch. Also hier zunehmen, ein Stück weit gerade häkeln und dann hier wieder abmaschen, bis das dann komplett unten geschlossen wird. Zwischendurch natürlich mit Füllwatte ausstopfen. Wer mag, kann hier auch so eine Rassel oder irgendwas reintun, dann rasselt es noch so ein bisschen, das ist vielleicht auch ganz hübsch. Und alle anderen Quietscheentchen, die in diesem Buch abgebildet sind, die gehen alle nach dieser Grundform. Das Einzige, was sich ändert, ist bei den anderen Modellen, ist die Wollfarbe. Meistens ist der Kopf gelb und dann hat der Körper eine andere Farbe und dadurch kriegt man ein anderes Modell. Also es ist wirklich total simpel, es werden nur feste Maschen gehäkelt. Wenn man den Körper dann so hat, dann kommt ja dann der Bürzel. Ich habe das schon mal vorbereitet. Der wird hier hinten quasi über den Körper gezogen und dann einfach mit ein paar Stichen hier angenäht. Wie der Bürzel zu häkeln ist, es geht wieder hier hinten los mit dem Maschenring und mit 6 festen Maschen und so weiter, steht alles in dem Buch drin. Ist also keine Schwierigkeit. Dann hat die Ende schon mal ihre Grundform erreicht. Dann gibt es noch so kleine Accessoires wie die Flügel und den Schnabel. Die beiden Flügel werden genauso gehäkelt wie der Kopf, die ersten 4 Runden, und werden dann hier seitlich angenäht. Ganz zum Schluss kommt noch der Schnabel. Den habe ich jetzt in Orange gehäkelt. Und da zeige ich mal, wie ich was annähe. Also da muss man auch schon ein bisschen sorgfältig arbeiten, damit also wirklich die Quietscheentchen, die ich mache, die sind unzerstörbar. Da löst sich also nichts vom Körper. Das lohnt sich, da sorgfältig zu arbeiten. Da muss man natürlich mal schauen, dass man irgendwie so ein bisschen die Mitte vom Kopf findet. Und dann geht man einfach durch diese Löcher durch die Maschen. Zieht den Faden schön durch und häkelt das, näht es hier einfach dran. Bei den anderen Modellen, ja zum Beispiel der Koch oder die Krankenschwester, da hat man natürlich schon ein bisschen mehr zu tun, als nur zu häkeln. Da muss man etliche Accessoires mal noch separat häkeln und annähen. Aber wenn man sich das Ergebnis anschaut, es lohnt sich echt, die sind einfach zuckersüß. Schon so ein bisschen modellieren und formen. Und dann hier unten einfach weiter nähen. Aber ich denke, das bekommt ihr alle schon hin. Das ist also keine große Geschichte. So, jetzt zum Thema Augen. Ich mag euch da mal was zeigen. Und zwar habe ich hier ein Entchenmodell, wo die Augen, das sind einfach Stecknadeln. Also mir gefällt diese Idee unheimlich gut, weil erstens mal geht es schnell und es schaut zuckersüß aus. Es sind ganz zarte Augen, das bekommt man mit dem Aufstiegen fast nicht so hin. Also mir gelingt es ganz schlecht nur. Ich hole mal noch eine zweite zum Vergleich hinzu. Okay, die Ende ist jetzt auch ein bisschen größer geworden. Da bin ich wohl mal von der Anleitung abgewichen.
Aber die Augen sind einfach zu grob. Ich finde es einfach zuckersüß. Deswegen verwende ich gern diese Stecknadeln. Oder aber die Ende ist einfach ohne Augen, was mir auch ganz gut gefällt. Aber jeder darf das so machen, wie er möchte. Ja, jetzt wisst ihr eigentlich alles zum Thema Entchen häkeln. Das war jetzt die Grundform. Und in dem Buch sind ja, ich muss gerade nochmal nachschlagen, ähm, über 20 Enten beschrieben, mit wunderschönen Bildern gezeigt. Und dann ist es natürlich auch so, ihr dürft auch gerne selber kreativ werden. Vielleicht fällt euch ein weiteres Modell beim Häkeln ein. Einfach mal die Farbe wechseln, einfach mal was ausprobieren. Es macht Spaß. Also mir macht es wahnsinnigen Spaß.